Costa Cordalis ist tot. Erfolge feierte der deutsche Sänger mit griechischen Wurzeln, vor allem in den 70er und 80er Jahren mit selbst komponierten und produzierten Schlagern. Den größten mit seinem Hit Anita, der sich drei Monate lang in den deutschen Top Ten hielt. Bis zuletzt blieb er der Bühne treu, war zum Beispiel immer wieder beim nostalgischen Schlagermove in Hamburg dabei. Weil Schlager die Seele des Volkes ist. Das kann man nicht verleugnen. Das ist eine tolle Sache. Aber das Schlager lebt nach wie vor und ist immer top. Großes Herz zeigte Costa Cordalis auch, als er die 28.000 Euro Siegprämie als Dschungelkönig einer TV-Show der deutschen Kinderkrebshilfe spendete. Seinen Kindern Kiki und Lukas scheint er musikalisches Talent vererbt zu haben. Beide sind auch an seiner Seite im Showgeschäft. Mit seiner Frau Daniela Katzenberger machte Lukas seinen Vater dann auch zu Opa Costa Cordalis. Nun ist die deutsche Schlagerlegende tot. Sein Leben für Familie, Fans und Musik endete im Alter von 75 Jahren.